So, grüß euch. Ich sitz widder mol do und bin jetzt mittlerweile scho am Schneiden von die Gesangsspuren für die CD. Und jetzt han ich mir denkt, gibt's emol en kleinen Einblick, wie weit dass mir sind. Es geht voran, wenn auch langsam. Genau, und wie gesagt, ich bin jetzt grad do beim Schneiden. Und das, wo ich jetzt grad tue, ist eigentlich die lästigste Arbeit. Ich tue jetzt alles, was mit Schnaufen zu tun hat, wegschneiden. Das kann ich euch kurz zeigen, dass ihr mal seht, was ich für eine schöne Arbeit hab. Wenn mer's jetzt da, und da muss ich kurz ein bissel lauter machen. Genau. Also das ist das Liedl, wo das Aschenputtel grad mit die Handwerker verhandelt. Und wenn man jetzt das anhört, dann schnauft das Aschenputtel ganz kurz vorher. Das gehört nochmal. Obacht, mal losen. Das. So. Und das gehört jetzt weg. Weil Aschenputtel nämlich ein atemberaubendes Musical ist. Nicht nur live, sondern auf der CD. Und zack, ist weg. Und es geht direkt an. Sau gut, oder? Das ist eine super Arbeit. Gibt nix Schöneres. Genau. Und das tue ich jetzt noch ein wenig. Und dann geht's normalerweise Ende Mai zum Mischen. Und dann haben wir mit der CD soweit fertig. Proben laufen auch, soweit ich weiß. Schaut also gut aus. Sehen wir uns bei der Premiere. Servus.